Das Dauergrau der letzten Tage ist bald Geschichte. Zum Wochenende hin gibt es endlich mal wieder Lichtblicke, auch wenn der goldene Oktober nur ein kurzes Gastspiel gibt. Am Freitag werden die Wolkenlücken vor allem im Westen größer. Von Berlin bis München kann sich der Hochnebel dagegen noch als hartnäckig erweisen. Dabei reichen die Höchstwerte bei viel Sonnenschein an die 15-Grad-Marke heran. Am Samstag setzt sich verbreitet die Sonne durch und es wird 14-18 Grad mild. Nur regional ist es durch Nebel länger trüb und kühl. Bereits am Sonntag ziehen wieder neue Wolken mit einigen Schauern übers Land. Außerdem gehen die Temperaturen etwas zurück. Verantwortlich für die kurze schöne Phase ist ein Hoch aus Westen, das uns aber rasch wieder überquert. Auch das nachfolgende Tief verschwindet bis zum Wochenanfang wieder. Anschließend versucht ein neues Hoch über Mitteleuropa vor Anker zu gehen. Die Chancen dafür sind aber nach jetzigem Stand gering. Der Oktober geht daher eher grau als golden zu Ende. Bewerten Sie jetzt unser Angebot und machen Sie wetteronline.de erneut zur Website des Jahres. Gewinnen Sie mit etwas Glück einen von vielen Preisen. Successful Vielen Dank.